Hey, hallo zusammen, ich bin der Phil Wenger. Ich bin verheiratet mit meiner Frau Corinne und wir haben vier Girls. Wir wohnen zusammen hier in Steffisburg, wo ich mein Büro habe. Ich bin seit 9 Jahren Vollzeitfotograf und habe mich entschieden, dieses Jahr mit YouTube anzufangen, wie man sieht. Und warum und was ich so ein bisschen geplant habe, das erzähle ich euch jetzt. Anfangsjahr hocke ich eigentlich immer so ein bisschen her für mich und überlege mir ein bisschen, was ich mir in diesem Jahr für Ziele setze. Privat, aber eben auch beruflich. Und beruflich ist eines meiner Ziele dieses Jahr ganz klar, mehr zu kreieren, mehr zu erschaffen, mehr zu produzieren, als zu konsumieren. Und darum habe ich mir überlegt, könnte YouTube vielleicht eine Möglichkeit sein. Ich habe mir noch als zweites Ziel habe ich mir dieses Jahr eigentlich noch gesetzt, mehr auch wieder ein bisschen mit Leuten zusammen etwas zu machen, mit anderen Kreativen, irgendetwas zu schaffen. Und ich habe das Gefühl, YouTube jetzt für mich als Plattform, ich werde das dieses Jahr nutzen, um Sachen zu schaffen, um Ideen auszuprobieren, um einfach mal wieder ein bisschen mutig zu sein. Einfach wieder mal etwas Neues lernen, etwas Neues probieren und hoffentlich euch ein bisschen zu unterhalten, ein bisschen Einblicke zu geben in meinen Alltag und vielleicht auch ein bisschen Family-Sachen. Ich weiß es auch noch nicht genau, was. Hey, hört, wir haben vor, hier auf diesem Kanal so ein Sammelsurium an verschiedenen Themen rund um Fotografie, um meinen Job und eben auch, wie gesagt, um privat zu machen. Vielleicht gibt es mal einen Vlog, vielleicht gibt es mal ein Tutorial, vielleicht zeige ich euch mal zeigen, wie ich meine Fotos bearbeite, oder vielleicht darf ich sogar mal irgendwelche neue Ausrüstungen testen und über das berichten. Ich bin mega gespannt, was es wird. Ich habe noch nicht so eine mega Ahnung. Wir haben so ein bisschen Ideen aufgeschrieben und auch ein bisschen Leute rausgesucht, die wir gerne mit ihnen zusammenarbeiten würden. Und der Rest wird sich dann zeigen. Darum, jetzt kommt's, hit that like and subscribe. Nein, sag ich. Wir würden uns mega freuen, wenn ihr zwischendurch reinschauen könnt. Wenn ihr irgendwie würdet, ein Like oder einen Comment da lassen, einen Kommentar zum «Hey, was würdet ihr vielleicht gerne sehen? Habt ihr eine Idee, irgendetwas, was ihr gerne würdet hören?» Wir würden uns riesig freuen und bis gleich. Ciao.